Okay, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Heute das Thema, was macht der Raqi, wenn er den Djinn nicht austreiben kann? Hat Ruqya gemacht, so viel Ruqyas, und er kann das nicht austreiben. Ja, jetzt, was macht er jetzt? Eins, du hast zwei Sorten von Raqis auf dem Markt. Nur zwei. Es gibt vielleicht sehr selten Raqis, die auch meine Methode benutzen. Ich weiß nicht, ich kenne keinen. Aber inshallah werden sie mehr. Ne? Aber ich sage über die zwei Raqis, was sie machen. Es gibt ein unehrlicher Raqi und ignorant, ja. Oh, bezüglich Seele. Was mit der Seele ignorant ist, habe ich gesagt, bezüglich koranischer Tawhid und Seelenbehandlung, dass die Seele stark wird. Ne? Dass man in dieser Seite ist ignorant, hat kein Wissen darüber. Aber er ist unehrlich. Und es gibt einen ehrlichen, auch ignorant, diesbezüglich Seele, wie man die Seele stark macht, Herz, Seele, wie das funktioniert miteinander und so weiter. Und manchmal auch Wissen über Shayatin, Sihr und so, ist zu wenig. Er kann sehr gut Ruqya singen, sagen wir, aber hat nicht so viel Wissen. Und natürlich, er kann vor allem nichts mit der Seele anfangen, dass die Seele stark wird und mitkämpfen kann oder vor allem kämpfen kann für sich selber. Also, dann haben wir zwei Raqis, eine unehrliche, ein ehrlicher. Beide sind ignorant bezüglich Seele und stark machen, koranisch Tawhid und so. Der Ehrliche sagt, fangen wir mit ihm an, der ehrliche Raqi wird zu dir sagen, es geht nicht mehr. Khalas ist Qadarullah, ist Bestimmung von Allah, Qadarullah. Allah will dich prüfen, du musst Geduld, Sabr machen und Dua machen und so weiter. Und zieht sich zurück. Das ist der Ehrliche. Er hat kein Wissen, also er glaubt, das ist von Allah, das ist nicht mehr heilbar. Das ist einfach eine Prüfung von Allah und du musst Sabr machen, Geduld und ja, weiter so leben. Dua machen vielleicht und beten und so weiter, dass wir auch Koran lesen und so. Das ist der Ehrliche. Ja, das Problem ist mit dem Unehrlichen. Mit dem unehrlichen Raqi, weißt du, und da sind viele. Ja, ich will nicht sagen, ist einfach. Die meisten ist so. Was machen sie dann? Oder ich kann nicht sagen die meisten. Und ich kann nicht sagen, dass auch das ganz ehrlich. Also sein Verhalten diesbezüglich ist ehrlich, sagen wir. Hat keine Ahnung und sagt, ich kann nicht mehr, es geht nicht mehr. Und schiebt das auf die Bestimmung, auf Qadar. Der andere ist ein bisschen frischer. Und was macht er? Er sagt, ja, leider, viele haben gelitten davon, von diesen Raqis und so, weil die sagen zum Schluss, du bist geheilt, Djinn ist raus, aber das ist nur deine Seele. Die hat sich gewöhnt auf Ruqya, ja, und deshalb, das hilft nicht jetzt, das ist Qarin vielleicht, aber du hast keinen Djinn mehr in deinem Körper. Das ist Betrug, das ist Lüge, das ist Veräppelung. Aber tut mir leid. Andere Raqis sagen, du bist auch geheilt, kein Djinn in dir, aber du gehst zu Psychiater, weil du hast ein Problem mit der Seele. Psychische Problem du hast, psychische. Die sagen nicht Seele, die sagen psychisches Problem. Du hast ein psychisches Problem, geh zum Psychiater. Na, die können dir helfen, aber du hast keinen Djinn mehr. Das ist auch Veräppelung, Lüge, Betrug. Weil sie können das nicht mehr. Sie haben versucht, Ruqya, hat Reaktionen gegeben und so, aber der will nicht raus. Okay. Und was sage ich, also sagen wir ein bisschen der Raqi über diese ganze Thematik, was sage ich? Ich sage dem Patienten direkt, es ist einfach so. Deine Seele muss stark werden. Der Djinn wohnt mit deiner Seele im gleichen Körper. Dieser Körper gehört deiner Seele. Deine Seele wohnt in deinem Körper und das ist ihre Wohnung. Und keiner darf mit deiner Seele wohnen, zwangsweise mit deiner Seele in deinem Körper wohnen. In dem Körper von deiner Seele. Und eigentlich deine Seele muss stark sein. Hätte deine Seele schon von Anfang an koranische Tawhid, natürlich, wir haben im Herzen,
aber die haben das nicht in ihrer Seele zum Beispiel, ne? Dann konnte der Djinn gar nicht eindringen in deinen Körper, wenn deine Seele koranische Tawhid hätte, von Anfang an. Und jetzt kannst du auch durch koranische Tawhid richtig deine Seele ausbilden, stark machen und Wissen aneignen über meine Videos, über Anti-Jinn-Grundausbildung bei mir. Und dann, was? Dann wird deine Seele stark und wird diesen Djinn austreiben. Normalerweise, du brauchst keine Helfer von außen. Ich bin ein Raqi, ich gebe dir keine Garantie und ich sage dir nicht, ich werde den Djinn austreiben. Ich werde dir helfen, ich werde deiner Seele helfen, den Djinn auszutreiben. Deine Seele muss mitkämpfen. Das ist ihr Kampf. Ich mache mit Ruqya und Ausbildung und alles. Ich versuche deine Seele auszubilden und stark zu machen. Aber wenn du nicht machst, du wirst nicht keinen Krieg führen, du wirst diesen Krieg nicht ernsthaft gewinnen. Dieser Krieg hat keine Priorität bei dir, dann kann ich dir nicht weiterhelfen. Ja? Zum Beispiel viele Menschen haben die Einstellung, ich will nur geheilt werden und wieder normal leben. Normal leben. Hey, die Djinn gehören zu dieser Natur, zu dieser Umgebung, zu dieser Welt. Allah hat sie erschaffen. Dass wir sie nicht sehen, heißt nicht, dass sie nicht existieren. Die sind da und sind in deinem Körper. Also, was machst du? Du musst jetzt vorsichtig sein. Du musst jetzt vorbereitet für Krieg gegen die Djinn. Na, früher, sagen wir vor 1000 Jahren, 2000 Jahren in Europa, gab es dann viele Wölfe, viele Bären und man musste vorbereitet sein zur Konfrontation mit den Bären, mit den Wölfen. Man muss, oder Schlangen bei uns, Skorpionen, Hyänen und so. Du reist durch die Wüste bei uns in Arabien und da sind Hyänen, Schlangen, Skorpionen. Du musst schlafen, du musst denken, wie du dann mit diesen Problemen umgehen sollst, mit diesen Gefahren. Ne? Und eine dieser Gefahren ist auch die Djinn. Die existieren, die leben in unserer Natur, Umgebung. Und manche böse Djinns wollen in unseren Körper eindringen, weil sie arbeiten mit bösen Menschen, Scheikhs. Und die wollen dann zusammen und die wollen dann was? In unseren Körper und uns versklaven für die Shayatin oder unser Leben zerstören, etc. Also, was machst du dann? Es geht nicht wieder normal leben. Jetzt hast du gewusst, es gibt Wildtiere, Wildjinn, böse, mit Sahar, sie leben um uns herum. Wie einige Menschen arbeiten mit ihnen zusammen gegen uns, die können die an Djinn schicken. Du sagst, du musst stark sein, deine Seele muss stark sein, nicht wieder normal, naiv, keine Ahnung, auf dich laufen. Und dann kommt Djinn und dringt in deinen Körper und du hast keine Ahnung. Nein, nicht mehr. Khalas, ich habe die Erfahrung jetzt. Ich bin einmal gebissen worden. Na, ich bin wie Skorpion. Jetzt, ich bin sehr vorsichtig mit Skorpionen. Ich bin einmal gebissen worden von einer Schlange. Ich bin jetzt sehr vorsichtig mit den Schlangen. Okay? Und ich bin einmal mit Djinn besetzt werden. Ich muss vorsichtig sein. So geht das man vor. Ich persönlich, Alhamdulillah, ich war niemals besetzt. Aber ich wollte den Menschen helfen. Also eine Schwester helfen, die Djinn haben ihr Leben kaputt gemacht. Na, sie war beinahe, es war sehr schlimm ihr Fall und deshalb habe ich angefangen mit Ruqya und sagte, nein, ich helfe den Gläubigen. Ja, das wollte ich sagen. Ne? Das ist der richtige, der Raqi, der Wissen hat und koranische Tawhid sagt dir das. Du musst dich ändern. Ich tue mein Bestes, um deiner Seele zu helfen, auf die Beine zu kommen und kämpfen zu können gegen den Djinn und stark zu werden. Ich begleite deine Seele. Aber ich bin, A'udhu Billah, kein Gott oder so. Ich schmeiße den Djinn raus. Ich kann nicht rein in deinen Körper. Aber ich kann deiner Seele stark helfen, intensiv helfen. Wenn deiner Seele geholfen werden will. Aber wenn du und deine Seele kein Interesse habt, du legst dich hin und sagst, Yalla Raqi, mach Ruqya, singe Ruqya. Und mal warten, bis der Djinn mach weiter Ruqya, bis der Djinn rausgeht. Das funktioniert nicht. Das funktioniert einfach nicht. Na? Und leider, ich muss sagen, wieder über diesen unehrlichen Raqis, die sind so viel. Und ein Bruder war 14 Jahre besitzt. 14 Jahre.
Alhamdulillah ist geheilt. Ich werde dann Geschichte in einem Video, separaten Video machen. Aber die Raqis, alle die Raqis, also bei vielen Raqis, und die haben ihm gesagt, alle, ist gut, du gehst zum Psychiater. Khalas, du hast keinen Djinn. Du gehst zum Psychiater. Und dann neu, 2020, ist er wieder erlöst und ist frei. Aber frei mit starken Seele. Er sagt, ich bin Soldat Allahs. Und er ist bereit zum Kämpfen gegen die Djinn und Shayatin. Ja, der hat die Anti-Jinn-Grundausbildung gemacht und so starke Seele gehabt. Und deshalb hatte er so schnellen Erfolg. Also bei mir hat er nur eine Ruqya gemacht. Und dann war, Alhamdulillah, geheilt. Khair inshallah, ich sage dies und bitte Allah Azza wa Jal für mich und für euch um Vergebung. Walhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.